Jo Leute, was geht ab? Sykes am Start und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Heute mal gechillten Motorrad. Ich hoffe, der Soundqualität passt das jetzt. Ich fahre zu einem kleinen Stuntspot, wo ich ein paar Wheelies probiere. Und ja, größtenteils halt das Mikro probiere. Ob das jetzt klappt, ich weiß noch nicht. Ich hoffe, man kann mich ein bisschen verstehen. Das Motor ist halt dezent laut, aber ja. Können wir demnächst ein paar Themen besprechen über Hannover. Wenn ihr wollt, könnt ihr Themen in die Kommentare schreiben und ich kann im nächsten Video vielleicht irgendein Thema mal ansprechen. Ist das schön, nur mit Pulli rumzufahren, es ist gar nicht kalt. Dieser schöne Fahrtwind, das ist schon sick. Okay Leute, kurz Sound gecheckt, hört sich ganz gut an eigentlich. Man hört dann noch relativ laut den Motorsound, ist aber glaube ich okay. Und ja, ich versuche jetzt hier ein paar Wheelies. Auf jeden Fall macht es bei abgelegenen Straßen und nicht bei Straßen, die befahren werden, aktiv. Ich versuche es mit Füßen unten und Kupplung Wheelies. Mal schauen, wie es klappt. Ja, Boah. Alter, die Reels sind so wreck. Ja, ich muss mehr Gas geben. Aber mit einem Ori und Mofa ist halt schwer. Boah. Ich krieg den zweiten Gaszug noch nicht, aber es geht. Ja, er war auch okay. Ich fahre jetzt im Fahrradmodus. Ich bin eigentlich ein Fahrrad. Mal gucken, was ich Topspeed mit Fahrradmodus schaffe. Bisschen Kopplung kommen lassen. Das ist so dumm. Ich bin ein Fahrrad. 15 km/h. Ach, sick. Ja, mehr ist da nicht drin. Ich fahre dann jetzt, glaube ich, langsamer zurück. Wheelies werde ich auch üben. Da kommt noch ein relativer Noob. Könnt mir gerne Tipps in die Kommentare schreiben. Ja. Fahrradfahren kann ich auch noch, ne? Also, das lässt das Motor schon zu. What boys? Kommen demnächst vielleicht mehrere Vlogs, wenn das jetzt mit dem Mikro gut geklappt hat. Schreibt auf jeden Fall Themen in die Kommentare. Und dann würde ich sagen, das war's für die Video. Wenn es euch gefallen hat, wünsche ich ein Like oder Abo freuen. Teilt es mit euren Katzen und ciao.